Samstag, 7. November, 14 Uhr, GGC Arena, FSV Zwickau gegen RFC Kaiserslautern, 1 zu 2. Johannes Rindix, Jozo Sanik, Mar-Morris Schulter, Marco Chicora, Can Coscun, Leon Jensen, Manfred, Schkake, Manfred Schkake, Maximilian Wolfharn, Wolfharn, Davy Hink, Julius Rinnacht, Roni König, jetzt kommt 1. FC Kaiserslautern, Afto Spahik, Kevin Kraus, Adam Holsek, Hikmet Schiftri, Marlon Ritter, König Rodundo, Tim Ritter, Philipp Hischer, Carlo Schicknecker, Marvin Bure, Daniel Hanselig, 21.47 Uhr, Musik Musik